Anhalten. 15, 40. Rechts 3, dann links 3. Rechts 3, rechts 3 und Haarnadel rechts, Handbremse und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3 und 40, rechts 3, in links 4, über Brücke. Dann rechts 3, Vorsicht, Sprung, in rechts 3, links 3, in links 3. Dann rechts 2 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, öffnet sich. Und 60, links 4, Verengung. In rechts 6, rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Dann rechts 4, in rechts 2. Links 3 und rechts 2. Öffnet sich. 60. Und Sprung, Pfütze, Vorsicht, 100. Links 3. Öffnet sich. Vorsicht, 150. Links 2, in rechts 2. Dann links 2, in rechts 2. Und links 2, in rechts 2. Dann links 4, rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, Handbremse. In links 6, öffnet sich 4. Dann links 5, 40, links 6, rechts 3, links 3, dann rechts 3 und links 3. Haarnadel rechts, Handbremse. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 6, Verengung. In links 6, Haarnadel rechts, Handbremse. Und 40, dann Haarnadel links, Handbremse. 60, links 4, dann rechts 3, dann links 3, unter Barriere, öffnet sich. 100, links 5, in rechts 6, mittig halten, Vorsicht, Bodenwelle, 60, links 3, in rechts 4, 40, rechts 3, Abzweigung links 8, Handbremse, auf Asphalt, 300, öffnet sich. 60, Vorsicht, rechts 4, in links 5, lang, 40, in links 3, dann links 2, öffnet sich 3, 100, öffnet sich, Vorsicht, Bodenwelle, geschafft.